오늘 날씨가 많이 덥습니다. Das heutige Wetter ist sehr heiß. 다행히 교회는 좀 시원한 것 같아요. Aber wir sehen, dass innerhalb der Gemeinde sehr kühl ist. 아무래도 저희 집이 좀 덥다 보니까 교회가 상대적으로 시원하게 느껴집니다. Weil unsere Wohnung relativ sehr warm ist, finden wir es sehr schön, in der Gemeinde zu sein, weil in der Gemeinde etwas kühler ist. 그 더운 가운데도 예배 놓치지 않고 오늘 참여한 여러분들은 갑절의 은혜를 더 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Obwohl das Wetter heute so warm ist, seid ihr hier zum Gottesdienst gekommen und ich wünsche mir, dass ihr die doppelte Inspiration und Gnade Gottes empfangen könnt. 이번 주 전체적으로 좀 덥기 때문에 건강 관리 잘 하시기 바랍니다. Da die gesamte Woche sehr warm ist, ich möchte, dass ihr gut auf eure Gesundheit aufpasst. 오히려 이 덥고 어려운 환경 속에서 나의 가치 기준을 바꾸며 망대를 바꾸는 최고의 시간 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Das Wetter ist zwar warm in der ganzen Woche, aber lasst uns durch diese Zeit unseren Maßstab verändern und unseren Turm neu errichten im Glauben. 우리는 주일에 필요한 사람 에바브로 디도에 대한 말씀을 확인했습니다. Der Titel von der ersten Predigt von Sonntag war die unentbehrliche Person Epaphroditus. 옛날에 복음을 잘 모를 때는 에바브로 디도 같은 사람이 대단한 사람이다 이렇게 봤을 겁니다. Als ich das Evangelium noch nicht ganz realisieren konnte, ich dachte mir, dass eine Person wie Epaphroditus eine großartige Person war. 복음을 깨닫고 나니까 복음을 알면 당연히 이렇게 사는 거구나라고 확인되어집니다. Nach der Realisierung von dem Evangelium dachte ich mir, dass ein Leben von dem Epaphroditus ein selbstverständliches Leben ist, wenn man wirklich das wahre Evangelium realisiert. 왜냐하면 아는 만큼 누리기 때문에 그렇죠. Denn das Evangelium können wir zuerst genießen, wenn wir das Evangelium richtig realisieren können. 에바브로 디도는 하나님 없는 비참함이 무엇이라는 걸 알았기 때문에 하나님 만나는 길이 되신 예수 그리스도에 대한 복음을 누리게 된 것입니다. Der Epaphroditus wusste von dem Zustand von einem Mensch, der getrennt ist von Gott, und deshalb er konnte das Evangelium richtig genießen. 왜냐하면 그리스도가 아니고는 안 된다는 걸 확실히 알았기 때문에 오직 그리스도를 위해 살 것이죠. Denn Epaphroditus wusste von dieser Tatsache, dass unser Leben nicht funktionieren würde ohne Jesus Christus. Deshalb hat er noch fester an Jesus Christus festgehalten. 심지어 죽기에 이르렀어도 자기 목숨보다도 하나님 나라의 일을 위하여 헌신했죠. Und eines Tages stand der Epaphroditus vor dem Tod, aber dennoch hat er noch fester an Gott festgehalten. 믿음 없는 사람들은 이러한 삶을 무식하다고 얘기할 거예요. Menschen ohne Glauben würden sagen, dass er ein törichtes Leben führt. 합리적으로 사는 사람들은 굳이 이렇게까지 할 필요 있나라고 할 겁니다. Menschen, die sehr rational leben, würden auch sagen, dass das Leben von Epaphroditus zu viel wäre. 그러다 보니까 영적 문제 해결이 안 되는 겁니다. Und dadurch sehen wir keine Lösung von den geistlichen Problemen in dieser Welt. 유럽이나 선진국이 교회가 약화되는 이유가 있습니다. Wir sehen ganz viele Tatsachen, dass die Einflüsse von den Gemeinden in europäischen Nationen immer schwächer werden. 하나님 말씀보다 합리적인 사고 또 다른 것들이 하나님의 말씀보다 더 높아져 버렸기 때문에 그렇습니다. Was sind denn die Gründe? Weil die menschliche Ideologie und Gedanken, die getrennt sind von Gott, noch höher gestellt werden als die Gedanken an Gott. 교회는 하나님의 말씀을 받아서 세상에 전달해야 되는데 오히려 세상 것이 더 많이 들어와 버렸어요. Die Kirche hat die Aufgabe, das Wort Gottes zu empfangen und dieses Wort weiterzugeben, aber innerhalb der Gemeinde sehen wir ganz viele andere Inhalte der Welt. 그러다 보니까 하나님을 경배하고 찬양하는 것보다 내 생각이 더 중요하게 돼버린 거예요. Anstatt Gott anzubeten, anstatt Gott zu preisen, möchten die Menschen über ihre eigenen Inhalte sprechen und nur von sich selbst betonen. 교회가 하나님보다 더 높아진 다른 것이 있다면 결코 세상을 살릴 수가 없죠. Wenn innerhalb der Gemeinde so viele Inhalte aus der Welt gibt, die nichts mit unserem Glauben zu tun haben, dann wird die Gemeinde auch nicht in der Lage sein, die Einflüsse auszuüben, die geistlichen Einflüsse. 어떻게 보면 그건 교회가 아니죠. Und wenn die Gemeinde von den anderen Inhalten erfüllt sind, dann sollten wir auch sehen, dass diese Gemeinde die Aufgabe einer Gemeinde nicht erfüllt. 하나님의 말씀보다도 자기의 소견과 다수결이 더 중요해 버리면 어떻게 되겠습니까? Was würde passieren, wenn eine Gemeinde mehr von dem Mehrheitsprinzip sprechen würde oder mehr von der Rationalität sprechen würde? 하나님의 절대 주권을 보지도 못한 사람들이 하나님의 계획을 보지 못한 사람들이 교회를 이끌어가게 되면 어떻게 될까요?
Stellt euch mal vor, die Vorstandsmitglieder der Gemeinde wären die Menschen, die nicht mal die Souveränität Gottes gesehen haben oder die Pläne Gottes nicht mal als Visionen gesehen haben. 본인들은 굉장한 이성을 가지고 합리적으로 판단하겠다고 하는데 영적인 힘은 없어진 겁니다. Solche Vorstandsmitglieder würden sagen, dass sie mit Vernunft alles denken können, dass sie mit Rationalität alles leiten können, aber die geistlichen Tatsachen werden nicht gesehen und diese werden auch nicht ausgefüllt. 그런 교회는 하나님 보시기에 필요가 없기 때문에 하나님께서 문을 닫게 허락하시는 거죠. Und solche Arten von Gemeinden, die nichts mit Glauben zu tun haben, lässt Gott die Türen schließen und er möchte einen neuen Anfang beginnen. 그래서 하나님은 이러한 독일 땅에 하나님의 절대 주권을 믿고 하나님을 참으로 경배하는 자들이 모여서 예배할 때 하나님께서 독일과 유럽을 살릴 수 있는 은혜를 주실 줄 믿습니다. Wenn wir aber als Menschen des Glaubens die Bedeutung von dem Gottesdienst richtig verstehen würden und Gott lobpreisen würden, dann wird Gott seinen neuen Anfang durch uns beginnen. 그래서 에바브로 디도와 같이 하나님 앞에 헌신하는 사람이 존귀함을 받는 그러한 교회가 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Wie das Leben von Epaphroditus sollte eine Kultur in unserer Gemeinde geben, die Menschen zu ehren, die für die Arbeit Gottes alles einsetzen. 그렇지 않으면 순금은 절대 변하지 않는데 변화되는 비참함을 얻게 됩니다. Wenn wir diese geistlichen Inhalte komplett vergessen würden, dann werden wir auch unsere Werte verlieren. Das Gold verändert sich nicht, aber wir werden unsere Identitäten verlieren, wenn wir ohne geistliche Bedeutung in unserem Glaubensleben sind. 복음을 통해서 복음 없는 이 시대에 대한 애통함을 가지고 있어야 되는데 그게 없는 거죠. Wir müssen die Trauer in uns haben, weil die Welt ohne das Evangelium lebt. Aber diese Trauer haben Menschen des Glaubens heutzutage nicht. 오로지 육신적인 나중심적인 애통함 속에서 항상 문제와 갈등에 빠지게 되는 거예요. Menschen haben eher Trauer für sich selbst oder für ihren persönlichen Erfolg. Deshalb sehen wir heutzutage ganz oft die Fälle, dass die Menschen des Glaubens ihren Glauben nicht ausüben zu können. 하나님은 세상을 치유할 수 있는 답을 우리에게 주셨는데 우리가 세상에 이걸 전하지 않으니까 세상은 어둠에 덮여버리고 재앙 가운데 덮어버린 겁니다. Gott hat uns bereits die Antwort und die Wahrheit gegeben, damit wir die Welt heilen können. Aber anstatt für diese Orientierung zu leben, leben wir nur für uns selbst. Deshalb verlieren wir unsere Identität und Aufgabe. 하나님은 모든 문제에 대한 해답 대신 그리스도의 복음을 주셨는데 이거 안 누리니까 다른 문제에 잡혀가지고 진짜 해야 될 걸 놓치게 된 거죠. Gott hat uns bereits die Antwort von Christus gegeben und diese Antwort ist die Lösung von allen Problemen. Aber anstatt diese Antwort zu genießen, möchten die Menschen des Glaubens an die Welt festhalten. 그래서 우리는 많은 것 하기 이전에 실제 하나님이 우리에게 임재하는 그 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Also bevor wir etwas beginnen, sollten wir zuerst die Gegenwärtigkeit Gottes in uns spüren und auch empfangen. 만물이 복종하는 이름 예수 그리스도. Alle Namen im Himmel und auf der Erde und unter der Erde beugen sich vor dem Namen Christi. 근데 어떻게 보면 그리스도인들만 예수 이름 앞에 복종하지 못하는 것 같아요. Aber wir sehen heutzutage, dass die Menschen des Glaubens sich niemals vor dem Namen Jesu Christi beugen. 하늘에 있는 것과 땅에 있는 것과 땅 아래에 있는 모든 것들이 무릎 꿇는 이름 예수 그리스도. Alle Namen im Himmel und auf der Erde und unter der Erde beugen sich vor dem Namen Christi. 믿는 우리가 이 예수 그리스도 이름 앞에 무릎 꿇고 우리의 왕 되신 주님을 높이는 그 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Als Menschen des Glaubens, lass uns vor dem Namen Christi uns beugen und dem Namen von Jesus Christus, der König für uns ist, ihn lobpreisen und ihm die Herrlichkeit geben. 그렇지 않으면 이 엄청난 축복을 받고도 누리질 못하기 때문에 그렇습니다. Wenn wir diesen Segen verpassen würden, dann werden wir unseren Segen komplett aus den Augen verlieren. 내가 하나님을 믿는다면 내 삶을 드릴 수가 있어야 되는데 드리지 못한다는 건 내가 드리지 못할 만큼만 믿고 있다는 거예요. Wenn wir tatsächlich an Gott glauben, dann sollten wir in der Lage sein, unser Leben an Gott zu bringen. Aber wenn wir dies nicht machen können, dann sollten wir auch so verstehen, dass wir Gott nicht genug glauben. 사실 하나님께 드리지 못한 만큼 사실은 세상에 묶여 있고 흑암에 잡혀 있는 겁니다. Und das bedeutet, dass wir noch von der Welt gebunden sind und dass wir noch als Sklave der Welt leben. 내 모든 것을 주님께 맡기고 주님께서 내 인생을 책임지는 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Lass uns alles in unserem Leben an Gott bringen und ein neues Leben in Christus führen. 그런 가운데 오늘 우리는
묵상 시대라는 제목으로 말씀을 확인하고자 합니다. Und mit diesem Kontext möchten wir dem heutigen Titel mal gemeinsam betrachten, das Zeitalter der heiligen Meditation. 서론입니다. Und die Einleitung für heute. 로마서 16장에 몇몇 사람들 그런 비밀 결사대가 일어나니까 세계 복음화의 문이 열렸습니다. Es waren die Minderheiten, aber dennoch, es wurden ein Team gegründet von verborgenen Mitarbeitern aus Römer Kapitel 16 und durch diese Menschen hat Gott eine 오늘 Veränderung 예배에 참여한 gezeigt. 여러분들이 바로 로마서 16장의 그 주역이 되는 줄 믿습니다. Und diejenigen, die heute zu diesem Gottesdienst gekommen sind, ihr seid genau diejenigen wie aus dem Römer Kapitel 16. 그들이 그렇게 할 수 있었던 이유가 있습니다. Und es gibt Gründe, weshalb die verborgenen Mitarbeiter Gottes so sehr sich einsetzen konnten. 첫 번째입니다. Und der erste Punkt für heute. 성삼위 하나님의 보좌의 축복을 시공간 초월의 응답으로 누린 것이죠. Sie konnten den Segen des dreieinigen Gottes als Überschreitung von Zeit und Raum genießen. 다른 것 누리면 안 됩니다. Nichts sollten wir als Antwort erfahren. 그리스도께서 가르쳐 주신 것이 내 것으로 누려질 때 시공간 초월의 응답의 역사가 일어나죠. Was Christus uns gelehrt hat, sollte unsere eigene Inhalte sein. Dann können wir die Antwort der Überschreitung von Zeit und Raum erfahren. 사실 눈에 보이는 응답 이전에 내게 하나님의 것이 임하는 것이 더 중요하고 큰 응답이라는 것을 기억하시기 바랍니다. Bevor wir die sichtbare Antworten erfahren, sollten wir zuerst die Inhalte von Jesus Christus in uns aufbauen. 그러면 싸우기도 전에 승리하고 가는 거예요. Wenn wir diese Inhalte von Jesus Christus in uns aufbauen, dann werden wir zuerst einen Sieg erlangen, obwohl wir nicht mal gekämpft haben. 근데 대부분 만나서 이야기 들어보고 대화하면 이미 생각과 마음이 다 무너져 있어요. Wenn ich aber die Aussagen von den Gläubigen höre, dann merke ich, dass sie bereits innerlich schon verloren sind. 문제가 오지도 않았는데 이미 생각과 마음이 다 무너져 있는 거예요. Die Probleme sind noch nicht mal gekommen, aber sie sind gedanklich schon im Verlust oder haben sich bereits verloren. 말은 그렇게 하지 않습니다. Das sagen sie zwar nicht äußerlich, 근데 실제 말하는 거 보고 또 행동하는 거 보면 이미 안 믿는 삶에 딱 묶여 있는 거예요. aber wenn ich die Handlungen oder die Aussagen von den Gläubigen sehe, dann merke ich, dass sie nicht tatsächlich an Gott festhalten und leben. 그래서 하나님은 이 일을 아시고 우리에게 승리할 해답을 먼저 주셨음을 기억하시기 바랍니다. Gott wusste bereits von dieser Tatsache, deshalb hat er uns einen Segen gegeben, damit wir siegreich werden zu können. 내 것으로 보니까 안 된다는 생각이 잡히는 겁니다. Weil wir alles aus unserer Sichtweise betrachten, erleben wir immer wieder Schwierigkeiten. 그리스도께서 주신 것으로 나의 현실과 상황을 넘는 시공간 초월의 응답 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Die Lehre von Herrn Jesus Christus sollte in uns drin sein. Dann werden wir die Überschreitung von unserer Realität, von unserer jetzigen Situation erfahren können. 그래서 세상 나가기 전에 승리하고 나가는 거예요. Bevor wir in die Welt hinausgehen, sollten wir bereits siegreich sein. 올해 2026년도에는 우리의 망대를 완전히 바꾸는 한 해가 되길 원합니다. Im Jahr 2026 möchten wir unsere inneren Türmen komplett verändern. 특별히 내가 먼저 해야 될 것과 나중 할 것을 구별해서 하나님이 주신 것으로 나아가길 원합니다. Zuerst möchten wir unterscheiden, was wir zuerst tun müssen und was wir danach tun müssen und so vor dem Herrn treten. 그래서 2027년도에는 하나님이 준비하신 그 여정으로 우리가 함께 가길 원합니다. Im Jahr 2027 möchten wir auf die Reise gehen, die Gott für uns vorbereitet hat, wenn wir die Türme Gottes in uns errichten. 그래서 실제 237 나라 5천 종족 복음화할 만큼 전무후무한 응답의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Damit wir die Evangelisierung von 237 und 5000 Volksgruppen schaffen können, möchten wir ein Werk erfahren, das es zuvor nie gab und danach auch nie geben wird. 왜냐니까 실제 창세기 3장, 6장, 11장의 세상이 묶여 있고요. Und heutzutage sehen wir, dass die Welt noch von 1. Mose Kapitel 3, 6 und 11 gebunden sind. 명상이라고 하는 것이 전 유럽을 뒤덮어 버렸습니다. Wir sehen das Konzept von der Meditation, die gesamte Welt und das gesamte Europa beeinflusst hat. 그래서 실제 하나님이 주신 이 묵상의 비밀을 가지고 이들을 치유하고 살려야 되기 때문에 그렇습니다. Deshalb sollten wir die Geheimnisse von der heiligen Meditation in uns besitzen, damit wir diese dunkle Kultur retten zu können. 사실 이 세상에 흘러가는 것 자세히 보시기 바랍니다. Wir sollten erstmal die Strömungen der Welt richtig betrachten. 사실은 네피림 문화와 네피림 병에 이미 붙잡혀 있음을
보시기 바랍니다. Die Welt ist bereits gebunden von der Nephilim-Krankheit und von der Nephilim-Kultur. 앞으로 영적인 문제가 더 심각하게 일어날 것입니다. Die geistlichen Probleme werden sich immer verschlimmern. 그걸 대비해서 하나님은 여러분들을 먼저 택하시고 이 자리에 세우신 것입니다. Damit wir diese Welt retten zu können, hat Gott uns bereits berufen, damit wir seine Werke in Erfüllung bringen zu können. 서론에 3번 띄워주세요. Und der dritte Punkt von der Einleitung bitte. 그걸 가지고 우리가 준비해야 될 내용을 확인하겠습니다. Mit dieser Einleitung möchten wir den Hauptteil betrachten, was wir genau vorbereiten müssen. 그래서 예수님이 가르쳐 주신 7망대로 우리는 시공간 초월의 응답 속으로 들어가는 겁니다. Mit dem Gebet von 7 Türme möchten wir in die Antwort von der Überschreitung von Zeit und Raum hineingehen. 성삼위 하나님께서 보좌의 능력으로 지금 나와 함께하고 계시는 겁니다. Der dreieinige Gott möge in mir wirken in dieser Zeit mit der Kraft des Thrones. 지나온 우리의 과거는 미래를 위한 발판이고 오늘이 바로 응답의 그날임을 기억하시기 바랍니다. Die Vergangenheit ist ein Fundament für die Gegenwart und genau die Gegenwart ist das Sprungbrett für die Zukunft. 또 눈에 보이지 않는 공중의 권세 잡은 자를 이길 힘을 하나님이 우리에게 주셨음을 알고 이 권세를 사용하시기 바랍니다. Gott hat uns bereits die Kraft gegeben, die Zeit und Raum überschreitet und die Kraft, den Herrscher der Luft zu besiegen. 하나님이 주시는 생각은 소망입니다. Und was Gott uns als Kraft gibt, ist die Hoffnung. 사단이 주는 생각은 절망과 두려움이에요. Die Kraft, was von dem Satan kommt, ist die Verzweiflung und dem Unglauben. 내가 지금 두려움과 절망 속에 있다면 권세를 사용해서 흑암이 무너지도록 기도하시기 바랍니다. Wenn ihr gerade in den Ängsten oder in den Sorgen seid, dann möchte ich, dass ihr eure Autorität in Jesus Christus verwendet und diese Gedanken der Dunkelheit überwinden könnt. 우리가 하나님의 자녀인데 하나님 주시는 말씀과 소망으로 살아야지. 자꾸 내 안에서 나오는 두려움과 염려에 붙잡힐 이유가 전혀 없어요. Als Kinder Gottes sollten wir mit der Kraft Gottes oder mit der Hoffnung Gottes leben. Es gibt keine Gründe für uns, von den Ängsten oder von den Unglauben gefesselt zu werden. 자꾸 사기꾼 말 들으면 사기를 당하는 겁니다. Wenn wir weiterhin die Aussagen von den Betrügern hören, dann werden wir ebenfalls getäuscht. 그래서 하나님의 말씀으로 공중에 잡은 권세 잡은 자가 무릎 꿇고 떠나가는 그 응답을 누리시기 바랍니다. Und wir müssen so reichlich in dem Segen Gottes drin sein, damit wir die Kraft haben können, den Herrscher der Luft zu besiegen. 그래서 하나님이 주시는 영역을 얻게 되는 거죠. Und dann erhalten wir die geistliche Kraft. 그러니까 하나님 주신 지혜가 살아나는 거예요. Dann erhalten wir die intellektuelle Kraft. 내 능력이 아니라 하나님 주시는 체력이 회복되고요. Nicht meine Kraft, sondern die körperliche Kraft, die von oben herabkommt. 인본주의가 아니라 하나님 중심의 사람들이 만나지게 됩니다. Nicht durch den Humanismus, sondern wir werden uns mit den Menschen begegnen, die Gott für seine Werke vorbereitet hat. 그래서 하나님 주시는 빛의 경제로 세상을 치유하고 살리는 겁니다. Mit der Wirtschaft des Lichts werden wir die Welt heilen und retten. 우리 시온이가 요즘 란탁에서 프락티쿰을 하고 있어요. Der Sion ist gerade in seinem Praktikum im Landtag. 그러니까 주 총리, 장관 가까이서 만나고 본단 말이죠. Und er hat oft die Gelegenheit, die Landtagsmitglieder zu sehen, wie Ministerpräsident von NRW und wie die Landtagsministern von NRW. 이쪽 지역에 이제 회장이나 좀 실무자들이 와서 의원들도 만나고 하는 그런 자리에 같이 참여한단 말이에요. Und er könnte auch die Veranstaltungen besuchen, wo die berühmten Unternehmer sind und wo die verantwortlichen Personen immer da sind. 그러니까 자꾸 저한테 목사님 세상에서 하는 이런 시스템들 우리도 빨리 해가지고 세계복음하면 좋을 것 같습니다. 이런 얘기를 해요. Dann sagt der Sion jedes Mal, ja, wir sollten die Systeme, die bereits die Welt haben, in uns einführen, damit wir die Weltevangelisation noch beschleunigen zu können. 의견은 좋은데 우리가 한 가지 기억해야 될 게 있다는 걸 얘기했습니다. Und das war eine gute Meinung von ihm gewesen, aber ich habe ihm noch eine Antwort gegeben, die wir nicht als Christen vergessen sollen. 세상이 돌아가는 걸 참고하되 하나님의 말씀에서 우리는 답을 찾아야 됩니다. Wir müssen zuerst verstehen, wie die Welt funktioniert, aber wir sollten eine Antwort in der Bibel finden. 그렇지 않으면 세상 따라가게 되고 세상의 종노릇하게 됩니다. Wenn wir die Wahrheit in der Bibel nicht finden würden und nicht danach leben würden, dann werden wir nur als Sklaven der Welt leben. 그 대표적인 게
지금 이 금융 시스템을 유대인들이 만들어 놓은 거예요. Und repräsentativ könnte ich Beispiele nennen. Diese Finanzsysteme wurden eigentlich von den Pharisäern errichtet. 3단체가 만들어 놓은 거예요. Und mit anderen Worten, die drei Organisationen haben diese Finanzsysteme errichtet. 이거 따라가면 돈의 노예가 되는 거예요. Wenn wir wirklich nach ihren Systemen leben würden, dann wären wir nur als Sklaven des Geldes leben. 우리 렘넌트들 가운데 이 시스템을 넘어서는 하나님의 지혜로 빛의 경제를 회복하길 주님의 이름으로 축복합니다. Als Remnants Gottes, lass uns mit der intellektuellen Kraft Gottes diese Systeme der Welt überwinden und die Wirtschaft des Lichts wiederherstellen. 그래서 우리는 하나님 주시는 힘으로 세상을 치유하고 살리는 거예요. Deshalb sollten wir mit der Autorität Gottes die Welt heilen und retten. 이번에 저희 집사람하고 그런 얘기를 했어요. Und sowas habe ich mit meiner Frau gesprochen. 미국의 빅테크 기업의 CEO에 대한 이야기를 잠깐 했습니다. Ich habe von den Unternehmern von Big Technologien Unternehmern gesprochen. 돈이 어마어마한데 가정을 지키질 못해요. Sie haben ganz, ganz viel Geld, aber sie sind nicht in der Lage, ihre eigene Familie zu beschützen. 그러니까 몇 번의 이혼을 하게 되는 거예요. Und dann erleben sie ganz oft die Scheidungen. 과연 저게 행복이 맞냐? Ob so ein Leben ein glückliches Leben wäre. 세상 사람들은 그 사람이 성공한 CEO라고 얘기하지만 실제 그 사람의 인생이 진짜 행복한 게 맞겠냐? Die Menschen aus der Welt sagen, dass diese Unternehmer die erfolgreichen Unternehmer sind und dass sie alles geschafft haben. Aber ob ihr persönliches Leben wirklich so glücklich wäre, das wäre meine Frage. 우리는 정말 하나님 주시는 것으로 세상을 치유하고 살려야겠습니다. Lasst uns mit dem Inhalt Gottes die Welt heilen und zur Rettung führen. 그러기 위해서는 윤리 도덕을 뛰어넘는 하나님의 지혜를 얻어야 돼요. Und dafür sollten wir die Kraft Gottes, die Weisheit Gottes erlangen, damit wir Moral und Ethik überschreiten zu können. 윤리 도덕이 틀렸다는 게 아니라 윤리 도덕이 우리의 의가 되어 있다는 거예요. Ich möchte nicht betonen, dass die Moralität oder die Ethik falsch liegen, sondern der Maßstab von uns liegt an der weltlichen Moralität. 그러니까 하나님 안 믿어도 그리스도 없어도 윤리 도덕을 지키면 되는 것처럼 생각하는 거예요. Deshalb denken ganz viele Menschen, auch wenn sie nicht an Gott oder an Jesus glauben, dass sie nur an der Moralität festhalten müssen und dass sie nur danach leben sollten. 그 수준 가지고 탕자의 비유를 이해할 수 있겠습니까? Aber mit der Moralität werden wir niemals den Vergleich von Jesus Christus verstehen, von dem verlorenen Sohn. 아버지의 말씀을 잘 따르던 집에 있는 자기 아들과 아버지에게 돈을 달라고 하고 탕진하고 돌아온 아들. 근데 아버지는 그 아들, 집 나가 돌아온 그 아들에게 잔치를 베풀어주는 그 모습을 윤리 도덕적 관점으로 이해할 수 있겠습니까? In der Geschichte von Jesus treten zwei Figuren auf, einen Sohn und einen verlorenen Sohn. Und der verlorene Sohn ist der Sohn, der sein Erbe vorzeitig erhielt und das Elternhaus verließ und verschwenderisch lebte, als verlor und schließlich zu seinem Vater zurückkehrte. Und der andere Sohn blieb so freundlich und so nett zu Hause. Und als der verlorene Sohn wieder zurückkam, der verlorene Sohn wurde nicht bestraft, sondern der Vater hat sogar ein Fest für ihn geöffnet. 성경에 보면 포도원 비유가 나옵니다. 포도원의 일꾼의 비유가 나옵니다. Und aus der Moralität werden wir dies niemals verstehen können. 아침에 일찍 나와서 일하는 사람이나 끝나기 전 1시간 전에 나와서 일한 사람이나 품삯을 똑같이 줘요. Und wenn wir wenn wir ein Gleichnis von Jesus ziehen, dann treten auch Menschen auf, die den ganzen Tag gearbeitet haben und ein Mensch, der nur verschlafen hat und nur ganz kurz gearbeitet hat, aber die gleiche Löhne erhalten hat. 세상적 가치관으로는 이해할 수 없는 거예요. Aus dem Maßstab der Welt werden wir solche Gleichnisse von Jesus niemals verstehen. Das Gleichnis von den Arbeitern im Weinberg. 그래서 세상에서 배웠던 이론으로 우리는 살아가는 게 아니라 하나님이 주시는 영적인 걸 알고 세상을 살리기 위해 배워야 되는 거예요. Also wir möchten nicht die Ideen der Welt lernen, um nach dieser Welt zu leben, sondern damit wir diese Welt retten zu können, lernen wir diese Ideen. 근데 교회 안에 세상적인 게 너무 많이 들어와 있고
세상적 기준이 너무 많이 들어와 있는 거예요. Aber in unseren Gemeinden sehen wir ganz oft die Inhalte, die Werte der Welt und diese Werte hat bereits die gesamte Gemeinde überfüllt. 그래서 올바른 복음 위에 세워지는 교회가 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Deshalb sollte unsere Gemeinde auf einer festen Grundlage errichtet werden. Das Fundament oder die Grundlage ist das Evangelium. 그래서 우리는 하나님의 은혜와 하나님의 지혜가 필요한 겁니다. Deshalb brauchen wir jedes Mal die Gnade Gottes und die Weisheit Gottes. 그래야 내 생각대로 살아가는 게 아니라 하나님의 말씀을 따라서 살 수 있기 때문에 Nur damit leben wir nicht nach unseren Gedanken, sondern nach dem Wort Gottes. 하나님의 계획이 보이지 않는 사람은 자기 계획으로 살 수밖에 없죠. Menschen, die Pläne Gottes nicht sehen können, werden niemals die Pläne Gottes sehen können. 하나님의 뜻을 모르는 사람은 자기 걸 주장할 수밖에 없는 거예요. Menschen, die den Willen Gottes nicht sehen können, werden nur von sich selbst sprechen und nur betonen. 그러니까 세상이 복잡한 겁니다. Und somit sehen wir, warum die Welt so verwirrt ist. 그런 게 교회 안에 들어와 있으니까 교회가 복잡해져 버린다. Weil so welche unnötige Inhalte der Welt die Gemeinde überfüllt hat, sehen wir eine deutliche Verwirrung in der Gemeinde. 그래서 언약 잡은 여러분들은 하나님이 주시는 언약 속에 주신 비전, 그것이 나의 꿈이 되어서 그 말씀 성취에 응답을 누리는 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Also wir sind die Träger des Versprechens Gottes und die Visionen und die Träume Gottes sollten wir in uns besitzen und dafür für diese Erfüllung leben. 그래서 우리는 미리 CVDIP의 응답을 누리고 나가는 것입니다. Also wir möchten den Segen des CVDIPs im Voraus genießen und somit in die Welt hinausgehen. PPT 넘겨주세요. Die nächste Seite bitte. 그렇게 되면 우리의 삶의 이유가 하나님이 원하시는 삶들을 회복하는 그 응답을 누리게 되는 것입니다. Und somit werden wir die Gründe unseres Lebens finden, die Errichtung von den 3 Wölfen. 특별히 2026년도에는 이것이 내 안에 망대로 서시길 주님의 이름으로 축복합니다. Im Jahr 2026 sollten diese 3 Wölfe für uns als Turm errichtet werden. 그래서 하나님보다 더 높아져 버린 것들이 다 무너지고 오직 그리스도가 가르쳐 주신 것이 나의 망대가 돼서 시공간 초월의 응답 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Damit die Lehre des Herrn Jesus Christus für uns als Turm dasteht, damit wir die Überschreitung von Zeit und Raum erfahren zu können, damit alles andere fällt, was höher gestellt wurde als der Kenntnis an Gott. 그러면 두 번째로 하나님이 준비하신 절대 여정을 가게 되는 Und 것입니다. als zweiter Punkt werden wir in die absolute Reise gehen und ein Werk erfahren, das es zuvor nie gab. 2027년도에 우리가 받을 구체적인 응답이죠. Genau diese 7 Reisen sind die genaue Antworten, die wir im nächsten Jahr erfahren werden. 하나님의 절대 망대가 세워져 있으니까 이제 하나님이 준비하신 그 길을 가게 됩니다. Weil der absolute Turm in uns errichtet wurde, gehen wir zu einem Weg, der vom dreieinigen Gott vorbereitet wurde. 망대가 서 있으니까 어떠한 상황 속에도 살아남는 10가지의 비밀을 누리게 되는 거죠. Weil der Weg oder weil dieser Turm in uns errichtet wurde, werden wir mit den 10 Geheimnissen leben, die Gott für unser Leben vorbereitet hat. 하나님의 절대 망대가 있으니까 문제와 어려움이 다 발판이 되어지는 거예요. Weil wir die Türme Gottes in uns besitzen, werden die Schwierigkeiten, Probleme zu unserem Fundament. 10가지 발판이 우리에게 놓이는 거죠. Das bedeutet, dass die 10 Fundamente in unserem Leben aufgerichtet werden. 우리는 세상에서 확신을 얻는 게 아니라 보좌의 확신으로 나가는 겁니다. Wir leben nicht mit der Gewissheit der Welt, sondern mit der Gewissheit des Thrones. 여러분 눈에 보이는 응답이 없다고 속지 마세요. Werdet nicht getäuscht, weil ihr keine sichtbaren Antworten sehen könnt. 여러분들은 눈에 보이지 않는 더 큰 확신이 내게 와 있음을 누리시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. möchte, dass ihr zuerst festhaltet, dass ihr noch viel größere Gewissheit in euch besitzt und dass ihr mit dieser Gewissheit lebt. 여러분에겐 빛이 있기 때문에 가기만 하면 어둠은 무너지게 돼 있어요. Ihr alle besitzt das Licht und egal wo ihr hingeht, wird die Dunkelheit vor euch brechen, weil ihr das Licht Christi in euch trägt. 이걸 너무나 잘 알고 있는 사단은 그걸 모르도록 세상이 더 커 보이도록 현실이 더 커 보이도록 자꾸 속이는 겁니다. Der Satan, der genau von dieser Tatsache weiß, möchte uns daran verhindern, die Wahrheiten in Jesus Christus oder die Lichter in Jesus Christus zu erkennen, damit wir ohne Bewusstsein von Jesus Christus weiter in dieser Welt leben. 그래서 하나님 주시는 그걸 가지고 세상의 흐름을 바꾸는 응답의 증인으로 서는 겁니다. Lass uns also mit dem Inhalt Gottes die Strömungen der Welt verändern. 그래서 오직 그리스도로 시작해서 내 인생이 세계 복음화의 주역으로 서는 평생의 응답이
누려지게 되는 것이죠. Lass uns mit einzig allein Jesus Christus beginnen, damit wir die lebenslange Antwort erhalten zu können. 그래서 여러분의 이 땅에 사는 인생 자체가 캠프의 인생으로 Das gesamte Leben von uns sollte ein Leben des Camps sein. 그리스도의 복음을 전하는 가장 축복된 인생이 되는 줄 믿습니다. Und unser Leben sollte in einem Segen drin sein, wo wir Jesus Christus verkünden. 우리가 복음을 모를 때는 전도하려고 모였었어요. Vor der Erkennung des Evangeliums haben wir uns nur versammelt, um zu evangelisieren. 그건 특별한 경우에 하는 거고요. 실제 내가 평상시에 캠프의 인생이 되어지는 응답이 날마다 누려지게 되는 것입니다. Wenn der Grund des Treffens nur auf das Evangelium oder auf der Evangelisation gerichtet ist, dann sollte es so stattfinden bei den besonderen Fällen. Aber wenn wir ein Leben des Camps, ein Leben nur für die Evangelisation führen würden, dann werden wir in unserem Alltag die Evangelisation erfahren. 이 망대를 가지고 이 여정을 가게 되면 2028년도에는 7 이정표가 실제 우리의 응답으로 오기 시작하는 것이죠. Wenn wir also die feste Türme in uns errichten und die Reise Gottes wahrnehmen, dann werden wir im Jahr 2028 die 7 Wegweisern erstellen können in unserem Leben. 본격적으로 237과 5천 종족을 살리는 그 문이 열리는 겁니다. Und die Türen zur 237 Nation 5000 Volksgruppen werden geöffnet. 십자가에서 모든 문제를 해결하신 갈보리 산의 응답. Und diesen Siegen von dem Berg Kalvariens, der alle unsere Probleme gelöst hat. 40일 동안 하나님 나라의 말씀을 전하신 그 미션을 받은 감람산의 응답. Und die Antwort von dem Ölberg, wo Jesus Christus seine Mission an uns verkündet hat. Genau diese Mission ist in uns. 이걸 가지고 전혀 기도에 힘썼을 때 마가 다락방에 임한 그 역사적 응답이 실제 우리에게 임하는 것이죠. Als die Menschen Gottes an der Mission von Jesus Christus festgehalten haben und nur für diese Mission zusammen gebetet haben, konnten sie die Wirkung des Heiligen Geistes erfahren. Und das gleiche Geschehnis werden wir in unserem Alltag erfahren. 핍박과 환란이 오는 것 같은데 본격적인 선교의 문이 열리는 안디옥 교회의 응답을 누리게 됩니다. Es gab Bedrängnisse und Konflikte, aber dennoch wurde eine Tür für die Gemeinde der Antiochia geöffnet. 그래서 실제 위기가 와보면 진짜 믿음의 사람과 가짜가 구별이 돼요. Vor einer Krise werden wir die echten Christen und die falschen Gläubigen auch erkennen können. 교회가 잘 될 때는 누가 진짜 믿음의 사람인지 잘 몰라요. Wenn eine Gemeinde gut läuft, dann wissen wir nicht, wer wahrhaftig gläubig ist und wer nicht wirklich daran glaubt. 실제 위기가 와보면 누가 기도의 사람인지 누가 복음의 사람인지 확인되어집니다. Vor einer Krise werden wir zuerst erkennen können, wer tatsächlich gläubig war und wer nicht war. 오늘 예배 참여한 여러분들은 항상 믿음의 자리에 말씀의 성취의 자리에 서시는 로마서 16장의 일꾼의 응답 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und für diejenigen, die heute zu diesem Gottesdienst gekommen sind, ich möchte, dass ihr jedes Mal in der Position des Glaubens steht und dass ihr jedes Mal in einer Position steht, wo die Gemeinde zur Rettung führt. 안디옥 교회 응답. Und die Gemeinde von Antiochia. 이어서 그게 아시아로, 마게도냐로, 로마로 문이 열리는 것입니다. Dann wurde dieses Evangelium nach Asien weitergetragen und nach Mazedonien und schließlich nach Rom. 이것이 이론이 아니라 실제 우리가 누릴 응답인 줄 믿습니다. Und ich möchte nicht von einer Theorie erzählen, sondern das sind die tatsächlichen Antworten, die wir in unserem Alltag erfahren werden. 그렇다면 결론으로 묵상 기도의 기준은 무엇일까요? Was ist denn der Maßstab des Gebets, der heiligen Meditation? 예수님이 우리에게 주신 신분과 권세를 누리는 기도입니다. Und wir sollten ein Gebet erfahren, ein Gebet der Identität und der Autorität. 눈에 보이는 응답 이전에 보호자의 축복이 임하고 하나님의 나라가 임할 때 하나님 나라의 일이 나중에 이루어지는 겁니다. Bevor wir unsere sichtbare Antworten erwarten, sollten wir für den Segen des Thrones beten, dann werden wir die Verwirklichung des Reiches Gottes erfahren und die Werke des Reiches Gottes als Erfüllung sehen. 그래서 실제 내 응답보다 더 중요한 게 뭐냐? 지금 내 안에 보호자의 능력이 하나님의 나라가 내게 임하고 있느냐? 그걸 점검해야 됩니다. Bevor wir zuerst bestätigen, ob wir jetzt bereits die sichtbare Segnung gesehen haben oder nicht, sollten wir zuerst hinterfragen, ob wir jetzt in dieser Zeit den Segen des Thrones erfahren oder ob das Reich Gottes in uns bereits erfüllt wurde. 요한계시록 8장 3절로 5절에
우리의 기도가 담겨서 하나님 앞에 간다고 했습니다. Und im Offenbarung Kapitel 8, Verse 3 bis 5 steht geschrieben, dass unsere Gebete angesammelt wird und dieses Gebet weitergetragen wird durch einen Engel an Gott. 문제 앞에서 여러분의 마음과 생각이 다 하나님 앞에 올라가는 거예요. Vor einem Problem, was wir denken und wie wir beten, solche Gedanken, Gebete werden angesammelt und dies werden weitergetragen an Gott. 문제, 사건, 위기 속에서 보좌의 축복을 누리시고 보좌의 망대가 세워지시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Vor einer Schwierigkeit, vor einer Krise, lass uns den Segen des Thrones in uns besitzen, um mit der Kraft des Thrones die Reiche Gottes wiederherstellen. 그때 내 안에 플랫폼, 파수망대, 안테나가 서는 것이죠. Und genau in dieser Zeit des Gebets werden wir die Plattformen, Wachtürme und Antenne in uns errichten. 그래서 여러분의 현장을 살려내는 또 지키는 파수꾼의 증인 되시길 주님의 이름으로 Und lass 축복합니다. uns als Zeugen des Wächters stehen, wo wir unsere Familie, unsere Umfeldern schützen zu können. 기도하겠습니다. Lass uns alle gemeinsam beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Gott, wir danken dir. 우리에게 복음을 알게 해주셔서 Danke, 감사합니다. dass du uns das Evangelium wissen lässt. 하나님보다 더 높아져 버린 것들이 예수 그리스도의 앞에 완전히 무너지게 하여 주옵소서. Lass alle Dinge, die höher gestellt worden sind, gegen der Kenntnis an Gott gebrochen werden. 복음 아닌 다른 것들이 교회 안에 들어와 있는 다른 것들이 예수 그리스도의 앞에 완전히 무너지게 하여 주옵소서. Lass die Inhalte, die nichts mit dem Evangelium zu tun hat und die Kulturen, die bereits unsere Gemeinden bedeckt hat, komplett vor dem Namen Jesu Christi gebrochen werden. 그래서 하나님의 절대 주권 속에서 하나님만 존귀 영광 받아 주옵소서. Und lass uns in deiner absoluten Souveränität dir die größte Herrlichkeit und Ehre weitergeben. 만물을 복종케 하는 예수 그리스도 이름 앞에 우리가 무릎 꿇게 하여 주옵소서. Wir glauben daran, dass alle Namen im Himmel, auf der Erde und unter der Erde sich vor dem Namen Jesu Christi beugen. Und lass uns vor dir beugen. 그래서 주님의 말씀만 따라가게 하여 주옵소서. Und lass uns nur nach deinem Wort leben. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 Im 기도드렸습니다. Namen Jesu Christi haben wir gebetet. 아멘. Amen.